Einen wunderschönen guten Abend, Sunday Night, und ganz, ganz herzlich willkommen. Schön bist du da. Mein Herz geht auf, es ist ein innerlicher Sonnenaufgang. Hey, was mega lässig ist, Janice und ich, Janice, dich brauche ich, wo ist sie? Da ist sie. Das ist meine Frau, die ist wunderbar. Und wir haben das Privileg, du darfst mal da Platz nehmen. Wir haben das Privileg, dass wir im Monetti dürfen arbeiten, den Sonntagmorgen dürfen die Monetti verbringen. Das lieben wir, das machen wir gern. Und heute wollen wir euch ein paar Leute vom Monetti vorstellen. Und zwar gibt es eine Gruppe Leute, müsst ihr euch vorstellen, Monetti ist am Sonntagmorgen und nach dem Monetti chillt die Gruppe so lange, bis Sunday Night anfängt. Im Monetti unten. Das finde ich etwas mega Cooles. Ich glaube, sie leben zur Gemeinschaft in der Kirche, leben sie mega vor. Und darum habe ich sie euch mitgebracht. Kommt doch mal rauf. Yes. Können wir so da stehen, genau. So, und eure sensationelle Aufgabe ist, wir wollen euch ein bisschen kennenlernen. Und parallel dazu wollen wir noch ein bisschen in die Schweizer Geschichte eintauchen. Und zwar, wenn wir etwas nachstellen, dazumals, Wilhelm Tell, hast du deinen Äpfel, Schatz? Super, sie freut sich, sie freut sich. Darfst du den mal auf den Kopf setzen und euer Ziel ist, ein nach dem anderen, der Janice versuchen, den Äpfel vom Kopf zu schiessen. Wir schauen mal, ob das geht. Für mich ist das mega praktisch, weil unsere Eheprobleme kann ich gerade da auf der Bühne auch noch lösen. Das ist mega schön. Wir fangen mal an. Wer bist du? Johann. Der Johann. Also Johann, probierst du es mal? Ja, kommst mal so von da. Kommst mal da. Was findest du cool am Monetti? Kollege. Kollege, mega nice. Oh, das war ja gar nichts. Lame. Wer bist du? Der Noah. Der Noah. Noah, machst du dich auch mal ready? Was ist deine Lieblingsgeschichte aus dem Camp im ICF? Ziele, Ziele, Ziele. Wir haben einen Fisch gefunden im See und haben es einer auf den Geburtstag schenken. Und hat sie Freude gehabt? Nein, nicht wirklich. Ja, schade. Okay. Ja, musst schon noch einen drin haben. Technische Schwierigkeiten. Wenn Janice tippst, gebe ich dir 5 Punkte mehr. Und sonst rührst du einfach die Pistole an den Kopf. Ja, das ist auch nichts, das ist auch nichts. Okay, wer bist du? Julie. Julie, okay. Julie, was gibt 9 mal 7? Mathe ist ihr Lieblingsfach. 63. 9 mal 7? 9 mal 7 gibt 63? 63. 63? Bist du sicher? Ja. Krass, mega gut. Kannst du auch Ziel? Oh. Da bin ich gerade selber nervös. So, wer bist du? Rebecca. Mega nice. Rebecca, bist du getauft? Ja. Willst du noch zielen? Ja, wo war deine Taufe? Summer Camp 2022. Summer Camp 2022. Sie ist zwar getauft worden, aber zielen hat sie nicht gelernt dort. Johann, wie geht's? Gut, dir? Wer ist der... Er liest mal wieder zusammen. Ah, du hast noch einen. Also, wer ist dein Crush? Du. Ah, ja. Ah. Mega nice, mega nice. So, da sind wir wieder bei Noah. Was findest du cool am ICF? Gemeinschaft. Gemeinschaft. Wo erlebst du die? Im 180. Im 180. Und wieso hängen das so lange noch? Gemeinschaft. Ah, mega gut. Aber schiessen könnt ihr auch nicht, hä? Nein. Wir probieren es mal ein bisschen näher, weil sonst haben wir da kein Erlebnis. Wenn du Janice tippst, bin ich auch im Fall auch mega glücklich. Also kannst du auch mal so ein bisschen die Mitte zielen, das ist vielleicht auch gut. Okay, bist du ready? Ja. Wo zielst du hin? In die Nase. In die Nase? Okay, schauen wir mal. Was ist eigentlich so bei dir los? Ich bin ein bisschen enttäuscht, wie schlecht ihr schiessen könnt. Hey, du bist... Oh, der war mega knapp gewesen. Mega nice, mega nice. Johann, 4 mal 14? Ist jetzt gemein, gell? 54, glaube ich. 54, 2... Oh, oh, mega, mega gut! Okay, euch zwei lassen wir noch... Es ist noch eure Gelegenheit. Ah, er hat es noch korrigiert. Ich kann selber auch nicht rechnen. Ja, 56 klingt gut, oder? Das ist noch deine letzte Gelegenheit. Was ist dein Lieblingsfach in der Schule? Französisch. Meinst du ernst? Ja. Ich bin voll schlau. Sie ist mega schlau. Krass, Französisch. Das ist eigentlich das schlimmste Fach, oder? Findest du auch? Ja, okay. Würdest du das unterstreichen, Französisch? Nein, niemals. Was ist dein Lieblingsfach? Turnen eigentlich. Okay, jetzt schiesst er den Kopf vom. Ah, mega gut. Nice, das war unser letzter Schuss gewesen. Danke vielmals, habt ihr mitgemacht. Der Joel.